Das habe ich selten gesehen. Ein Schwedenhaus auf einem Original Schweizer LKW. Die Firma gibt es leider nicht mehr, aber hier ist der Eri. Grüß dich, Eri. Danke, Sven. Das ist der totale Wahnsinn. Also die Leute haben Bauklötze gestaunt, als du hier auf den Platz gefahren bist. Du hast ein Fahrzeug entsprechend renoviert, ein Saurer. Ja, das ist ein Schweizer aus Arbon am Bodensee. Der ist Jahrgang 1980. 1980. Wurde als Kipper gebraucht. Ist der 4x4 Allrad? Nein, der ist nicht 4x4. Der wurde so hoch gebaut, weil er noch zum Pfad für den Winterdienst gebraucht wird. Total schön. Das ist die Originalfarbe? Nein, original war er orange. Orange. Das heißt, damit er auch gut zu sehen ist, wahrscheinlich im Winterdienst, gell? Ja, der war vom Kanton Schwyz. Und dann kam er zu der Firma Holdener. Und nach Firma Holdener kam er zu mir. Ich bin der Kleine da. Du bist der Eri. Genau. So, ich zeig's mal hier vorne. Ja, die Geschichte natürlich, da so ein Schwedenhaus drauf zu bauen. Wie kamst du auf die Idee? Sogenannte Schnapsidee. Man wusste nicht richtig, was man machen will. Als Oldtimer wurde er nicht akzeptiert. Und mit dem Schwedenhaus und dem Wohnmobil kann ich jetzt alle Tage fahren. Das bedeutet, das hier ist reine Ladung, das Schwedenhaus, richtig? Das ist reine Ladung. Also feste Ladung. Das ist, glaube ich, hier in der Schweiz so. Wenn du das veränderst als festes Wohnmobil, kriegst du keine historische Zulassung mehr, gell? Nein, aber dafür kannst du immer fahren. Und der Vorteil ist auch mal, wenn du mal einen Frontunfall hast, ja, dir passiert nichts, oder? Nee, eher weniger. Das ist Stahl, oder? Das ist Stahl, ja. Das die Frontplatte ist für den Pfadschlitten, für den Flug. Und den Flug hast du noch? Nee, aber das ist kein Problem. So, das heißt die Leistung von dem Fahrzeug, wie viel PS hat er? 290. 290 PS, Anzahl der Zylinder? 6. 6 Zylinder. Und ich weiß nämlich, dass Saurer ganz hervorragende Fahrzeuge baut, wahrscheinlich Direkteinspritzung. Ja, das Fahrzeug ist speziell für die Berge gebaut, oder? Es hat einen riesen Rampenwinkel, das heißt, du kommst überall hin, oder? Überall durch. Du kannst fahren, wo du willst, du kommst immer durch damit. Unkaputtbare Blattfedern, das heißt, irgendwann sind sie mal durchgerostet, aber die sind noch gut? Nö, die sind super. Und der hat auch obendrauf noch zusätzlich Blattfedern, weil er die Höhe braucht wegen dem Pfadschlitten. So, und das ist dein Schwedenhaus. Das Schwedenhaus, das hast du woher? Das aus dem Baucenter. Aus dem Baumarkt? Aus dem Baumarkt, richtig. Stark. Es sieht gar nicht so aus. Das sind 2 Schwedenhäuser, oder? Du hast das 2 Stück, hast du eins gemacht? So, aus 1, ja genau. So, das ist wahrscheinlich nicht der Frischwassertank, sondern Diesel, oder? Das ist Diesel, ja. Ja, die Reaktion, ich nehme mal an, du fährst doch schon mal auf dem Campingplatz damit, oder? Ja, die Reaktion ist immer groß. Also nachts stehst du immer auf die Bremse, weil es immer blitzt. Ja. Weil die einen kommen am Tag und die anderen kommen nachts und machen Fotos. Ja, wir sind immer dauernd auf Draht. Ich nehme an, das da ist dein Fahrrad, oder? Das ist meins, ja, und das ist meine Frau. So, das Fahrrad hier, das ist ein absoluter Klassiker, oder? Ja, da hat ein Kollege von mir den Ausweis abgeben müssen und hat eine Velowerkstatt aufgemacht. Dann haben wir ihm als Startgeld, sind wir etwa 10 Personen, haben so ein Velo gekauft bei ihm. So, du musst ja irgendwie hochkommen, da hast du dir viele Gedanken gemacht, damit man sehr bequem. Du hast nämlich eine Winde. Und das machst du mit der Bohrmaschine, mit dem Schrauber, oder? Mit dem Schrauber. Mit dem Schrauber aus dem Baumarkt. Ziehst du die hoch. Ja, genau, ist auch aus dem Baumarkt. Du ziehst die hoch und damit geht die Leiter automatisch mit hoch. Geht das Ganze hoch, macht zu und dann kann ich nur da normal schließen. Und der Fahrradträger ist dann automatisch hochgeklappt? Der ist dann oben. So, das Ganze hast du dann mit ein paar Spanngurten fixiert? Das hat den Grund, weil der Rockinger, der dreht ja auch seitwärts, oder? Das soll er nicht. Und das darf er natürlich nicht.
Also ich sehe schon, das hier war ein Fahrzeug für schwere Geläut. Das heißt, du konntest damit... Schwer, ja. Ja, ich darf mal reingehen? Ich mache die schnell auf. Oder? Ja, mach mal auf. Dann gehe ich mal kurz vor. Das ist das Schwedenhaus. Passt übrigens hier zur Situation. Wir haben einen ganz tollen Stellplatz in Interlaken sind wir, im Kanton Bern in der Schweiz. Du hast einen genommen im Berner Oberland. Im Berner Oberland. Ich blicke mal gerade hier raus, denn egal was für einen Stellplatz du hast, du bist so hoch, du kannst über alle hinwegsehen, oder? Ja, natürlich, und das Hochwasser macht mir auch nichts. Das heißt, du hast eine Watttiefe, die ist schon enorm, oder? Bei dem Auto. Genau. Ja. So, das ist unsere Küche. Warte mal kurz, ich zeige mal ganz kurz den Boden. Das ist der Anschluss, wie du es gemacht hast. Toll ist auch der Handlauf, wenn man hochgeht. Das ist ganz wichtig, glaube ich. Oder? Ja, wenn man älter wird, dann muss man sich hochziehen. Aber nicht nur, wenn man älter wird. Also ich empfehle auch jungen Leuten, benutzt den Handlauf. Genau. Und die Stufe ist sehr, sehr stabil. Das ist die Küche? Das ist unsere Küche. Da ist zwei Flammen. Das ist Gasküche, oder? Darum ist die außerhalb vom Wohnraum. Das ist der Grill. So, das ist ein Kadak, oder? Der Kühlschrank. Ja. Die Werkbank. Warte, ich zeig mal gerade, den Grill hast du mit diesen kleinen Spanngurten festgemacht. Das ist ja auch genial. Der Deckel einfach, oder? Ja, aber das ist so genial gelöst. Weil die meisten, das klappert dann immer so, jetzt klappert nichts. Genau, das habe ich nicht gern, wenn es klappert. So, da ist der Kadak mit 3 kleinen Spanngurten. Hast du es gelöst? Jo. Und dann hast du, ganz wichtig, die Schweizer trinken viel Cola. Aber da ist nicht nur Cola drin, ne? Da meinst du? Ja. Das ist die kleine. Das ist der kleine mit Lebensmitteln. Das Wichtigste, glaube ich, in der Schweiz sind 2 Sachen. Das eine ist Senf und das andere ist Mayonnaise, ne? Ja, würde ich auch sagen. Das ist kombiniert. So, da ist die Cola. Das ist die Cola, ja. Ich nehme sie doch weg. Genial. Und da hast du dann Schubladen. Und da ist die Küche. Ah, da. Der Kühlschrank, der große, oder? Da ist der Kühlschrank. Jawohl. Und das ist der Gasraum. So, der ist natürlich offen, da passiert nichts. 2 Gasflaschen. Eine für da, eine für da. Echt, das hast du? ist Werkstatt, oder? Werkzeug so ein bisschen. Das ist ein Schweizer Armee-Schuhputz. Echt? Ja. Zeig mal. Ach, zum Schuheputzen? Ja. Da ist dann auch Schuhcreme, Bürsten. Schuhcreme, alles ist drin, oder? Und da die Bürsten, oder? Genial. Ist ja so, dass jeder Schweizer war ja mal bei der Armee als Mann, oder? Musst du, ja. Musst du. Solltest du. Okay. Dann Stark. geht das in den Wohnraum. Warte mal, ich gehe mal einen Schritt zurück. Da ist er. So. Da ist der Abwasch rechts. Mit 2 Wassertanks, oder? Frischwasser und Spülwasser. 20 Liter, was hat das? Je 20 Liter, ja. Dann die Geschirrschublade, oder? Und da Indoor-Kühlschrank. Wow, genial. Das Bier für nachts, oder? Ich bin ja verheiratet, oder? Ich trinke Bier nachts. Dann einfach Stauraum. Boah, toll gemacht. Okay. Erste-Hilfe-Koffer, ganz wichtig. Ja, auch die Feuerdecke. Ja, falls es mal brennt. Die vor allem außen, oder? Dann ist das der Wohnraum, oder? Warte mal, da ist eine kleine Nespresso, hast du noch eingebaut? Ja, also die kannst du da. Ist die Elektronik da. Die ist hier drin. Ja. So, Stromanschluss, du 2. hast auch einen Inverter oder hast du festen Strom von außen? Wie machst du das? Also ich habe da den Generator für Eigenbedarf, oder? Ein 22er, was ist das? Ja, nein, 2000er. Ja, genau. Und der Honda. jetzt habe ich, wenn ich Stromanschluss habe wie da, habe ich das Kabel gelegt. Hast du gemacht. Ja. So.
Und dann hast du eine gute Stube, das heißt, du kannst hier frühstücken. Für 2 Personen sind mal mehr, kann man das hochnehmen. Oder? Das kannst du hochziehen und dann arretieren? Hochziehen und dann arretieren, ja. Gut, und wenn du jetzt alleine, deine Frau ist auch hier? Ja, die ist irgendwo draußen. Irgendwo draußen, gut. So, dann hast du wahrscheinlich hier drunter noch Stauraum unterm Bett, oder? Das ist klar, da ist auch die Elektronik darunter. Und da hinten sind die Batterien, oder? 2 Stück, Und das der Wechselrichter. der Wechselrichter und der Umformer und das Ganze. So. Und wie ist hier das Schlafklima? Ist das angenehm? Also wir schlafen sehr gut, ja. Wir haben nachts das Fenster immer offen, können aber die Läden zumachen, oder? Ich habe Fensterläden ganz normal wie zu Hause. Was ich genial finde, ist das Raumklima mit dem Holz. Das ist gar nicht so wie im Wohnwagen. Das Holz hat Ja. den Vorteil, es bleibt kühl oder es bleibt warm. Also Ja. wenn am Abend bleibt es lange warm drin, oder? Man friert nicht und im Sommer tut es eher kühlen. Boah, ist das toll. So, da hinten ist noch eine kleine Elektronik. Ich nehme Das an, ist einfach die Kontrolle. so für den Inverter, gell? Genau. Okay, das heißt, du kannst ihn auch komplett abschalten dann, Den kann man auch ausschalten, ja. damit er keinen Strom verbraucht. Gut, dann nehme ich den richtigen. Jetzt geht er aus. Jetzt geht er aus. Toll. Das, Aber ich speise natürlich auch von den Fahrbatterien. das heißt, während du fährst, kannst du die Speise laden. ich die Batterien da oben. Okay. Oder? Verstanden. Dann Licht hier oben, hast du diese kleinen Lampen. Ja. Oh, hält das lange, die Batterien? Ja. Hält lange. Gut, man braucht es ja nur zum Einsteigen, ja. Da gehen sie. Osram. Ja, hier unten der Schlafplatz. Da schläft deine Frau? Du schläfst Da oben? schläft meine Frau, ich schlafe da oben. So. Also, das habe ich noch nie gesehen. Hast du auch hier. Das ist, da kann ich Licht machen, oder? Mhm. Kannst du da drücken, oder? Und es wurde Licht, oder? Und das ist komplett selbst gebaut, das Haus, aufgebaut. Das ist selbst, also nicht alleine, oder? Hat dir jemand geholfen? Da hat mir jemand geholfen, ja. Ein Schreiner oder wer hat das gemacht? Nee, irgend so ein, wie soll ich dem sagen? Einer, der Freude hat an dem Machen. Toll. Also ich hätte nicht gedacht, dass es so groß ist innen, weil es sieht von außen ja doch relativ klein aus, aber du hast innen sehr viel Platz. Das ist schon. Das ist noch der WC-Raum da. Das ist das Klo. Der WC-Raum. Das heißt, du hast einen Porta-Potty. Genau, das ist da unten da. Du hast es aber noch nicht benutzt, oder? Nee, wenn wir auf dem Campingplatz oder wie da, hat es immer WC. Das ist nur für die Not. Also wenn wir wirklich weg sind von der Zivilisation. Du stehst ja schon mal frei in der Natur. Ja, natürlich, ja. Wo denn zum Beispiel? Wo? Ja, einfach irgendwo auf einem Parkplatz. Ist egal, wo wir, wenn wir müde sind, dann fahren wir nirgendwo ran. Hast du keine Angst, dass da jemand kommt und. Nee, ich fahre ja auch mit dem LKW Überland gefahren, also Ausland, international und hast ja auch überall geschlafen, also da habe ich kein Problem. Du ziehst dann anschließend aber nicht hoch, sondern die Leiter bleibt offen. Nee, Ne? die bleibt unten. Gut, das heißt, du hast Gottvertrauen, da passiert nichts, oder? Nee, wer was reinbringen will, der soll. Das können wir was reinbringen. Und übrigens das, Ja. da die halt, das sind Warte. Nattelhalter, oder? Die haben meine Enkelkinder für uns gemacht. Ich muss sagen, Natel ist hier das Handy, gell? Ja. Das Mobiltelefon. Das Handy. Ja. Das sind so Säcke, da können wir das Handy und dann können wir es einstecken. Oder? Toll. Echt schön gemacht. Ja, klasse. Ja, Wohnbus Oldtimer Treffen. Du bist immer hier auf dem Treffen? Also ich bin jetzt das 3. Mal dabei, ich habe den jetzt 3 Jahre. Und wie waren die Reaktionen beim ersten Mal? Ja, die sind jedes Mal groß. Reaktionen sind immer groß, wenn wir kommen, ja. Ja. Das heißt, der LKW jetzt, der ist historisch jetzt in der Schweiz angemeldet, oder? Das heißt, der Der hat ist jetzt als Wohnmobil angemeldet. Als Wohnmobil. Nicht mehr LKW. nicht mehr LKW. Dafür kann ich aber 100 fahren mit Ja. dem jetzt. Und
Samstag, Sonntag, abends. Ich kann Achso, das wäre ansonsten verboten gewesen. Das ja. wäre verboten, ja. Also in Deutschland darfst du bis 7,5 Tonnen auch am Wochenende fahren. Deswegen, Ja, der ist schwerer. ja. Wie viel hat er? Ich habe ihn abgelastet von 16 auf 12. Von 16 auf 12. Okay, das heißt, du hattest wegen dem Beruf, hattest du schon immer einen LKW-Führerschein? Genau, Oder? ja. Okay. Also LKW, Bus, Schiff, ich habe alle eigentlich. Schiff auch? Ja, Okay, Schiff, auf dem Zürichsee. Binnensee dann, oder? Ja. Toll. Eri, auch du wieder mal was ganz Außergewöhnliches. Komm, wir gehen mal raus, dass wir das mal zeigen. Die Heizung hat er übrigens auch, die habe ich schon gesehen. Und ganz wichtig, er hat WD-40 hat er dabei, für alle Fälle. Das Wundermittel. Hier vorne ist übrigens der Schuhschrank, falls wir den noch nicht gezeigt haben. Und die Stühle. Das heißt, du hast die Ja. Stühle als Schuhschrank verwendet. Genau. Man muss flexibel sein. Man muss flexibel sein. So, und da ist die Treppe. Jetzt gucke ich mal gerade. Gehen wir die mal kurz runter. Schön langsam. Und das ist der Sitz vom Eri. Ja. Und das Guten Morgen Bier hast du dir schon gegönnt, oder? Habe ich nach dem Frühstück kommt das Bier. Ja, glaube ich auch. So ein Bierchen nach dem Frühstück, das ist Feldschlösschen Original. Ist das Schweizer Bier? Das ist ja fast. Fast. Feldschlösschen ist Schweiz, aber das Bier ist nicht mehr so Schweiz. Okay. Ja, vielen, vielen Dank fürs Einschalten. Also wirklich ein ganz, ganz tolles Auto. Hat das einen Namen, das Auto? Nö, Saurer. Saurer. Ist nicht irgendwie, dass er Nee, vorne... wir verderben das nicht. verderben Saurer ist die Schweizer Marke. Da steht's. Also, Interlaken, 21. August 2021. Eri und deine Frau heißt wie mit Vornamen? Margrit. Margrit haben ein ganz tolles Wohnmobil gebaut auf einem Saurer LKW, der extra höher gelegt ist, damit er Straßendienst machen kann. Danke fürs Einschalten. Tschüss. Ciao.